Mr. Banana, pass auf! Oh, heute ist nicht sein Glückstag. Aber keine Sorge, wir bekommen dich wieder hin. Lass uns nur etwas von diesem Schleim entfernen. Und du hast Glück, wir haben den perfekten Spender. Wir müssen ihn nur zurechtschneiden. Und unser praktischer Hefter hält dich in einem Stück. Wow, stellen wir dich zur Schau. Albernes Hündchen, hier, nimm einen Knochen. Mit diesem Gummihuhn haben wir noch was vor. Leg dich hin und wir machen dich sauber. Herzlichen Glückwunsch, du wirst Mami. Und zwar in 3, 2, 1. Oh, schaut euch die kleinen Entchen an. Moment, Entchen? Na, vielleicht kommen sie einfach nach ihrem Vater. Wir haben einen Hui, Dewey und Louie. Nähen wir dich zusammen, damit der Familienspaß beginnen kann. Oh, schaut mal, ein Nestengel. Wow, ein Paprikazyklop. Zugegeben, das ist ein Auge mehr als bei den meisten anderen Paprikaschoten. Umso wichtiger ist es, es zu reinigen. Stillhalten. Wir geben nur ein paar Tropfen hinein. Und wahrscheinlich brauchst du auch diese Augenklappe. Gut, dass er schon immer ein Pirat sein wollte. Sie ist bereit für ihren Termin beim Dermatologen. Denk daran, Pickel ausdrücken überlässt man besser den Profis. Viel besser. Und wenn wir schon dabei sind, schneiden wir auch gleich die Haare. Ja, dieser Arzt ist talentiert. Er hat auch eine Kosmetikschule besucht. Zeit für Extensions. Und ich rede nicht von deinen Haaren. Aber was wäre ein Makeover ohne neues Kleid? Jetzt ist es an der Zeit, die Welt zu erobern. Aber Vorsicht! Diese Chips sehen aus, als bräuchten sie eine zarte Berührung. Really? Vor allem jetzt. Ihre Fruchtblase ist geplatzt. What? Lasst uns sicherstellen, dass die Chips nicht matschig werden. Gut, schön knusprig. Obwohl ich normalerweise Barbecue bevorzuge. Schaut her, eine kleine Tüte Chips. Es sind Zwillinge. Na, versiegeln wir dich wieder für ein Familientreffen. Mit Chips ist die Familienzeit immer besser. Hallo, Mr. Ananas. Warte, bist du nicht allergisch? Gut, dass er auch Zahnmedizin studiert hat. Eine Zahnspange hilft, die Dinge zu begradigen. Und noch wichtiger, sie lassen deinen Mund glänzen. Zeit, die Drähte zu verlegen. Und wir sind fertig. Keine Sorge, das geht auf ihn. So gut wie neu. Fräulein Tomate, du bist ganz rot. Wir sollten dich mal untersuchen. Oh, schau nur, deine Fruchtblase ist geplatzt. Ruf schnell Papa Tomate an. Da kommen also die Kirschtomaten her. Oh, er kommt ganz nach seinem Onkel Paprika. Oh no. Baby Grogu hat schon bessere Tage gesehen. Keine Sorge, zuerst machen wir dich sauber. Und dann machen wir einen Check-up. Oh, wir müssen wirklich mal die Ohren reinigen. Man sagt, Ohrringe können die Ohren grün färben. Aber ich glaube nicht, dass das ein Problem für ihn ist. Und nun weiter mit den Nägeln.
Das sollte schnell gehen. Er hat nur 6 Finger. Und zum Schluss noch ein schönes, sauberes Gesicht. Ach, schon besser. Jetzt schön posieren. Also, Mr. Birne, es sieht so aus, als hättest du einen Gummiwurm. So schleimig und doch so lecker. Nun, gehen wir auf Nummer sicher und säubern den Bereich. Wir müssen einen Einschnitt machen. Einmal entfernen und schön in Sirup geben, damit er nicht braun wird. Gekühltes Obst, ein wahrer Sommergenuss. Und ein Pflaster hält alles zusammen. Oh, Fräulein Mais, haben Sie etwa Akne? Zuerst müssen wir die infizierten Teile entfernen. Und dann verwandeln wir sie in leckeres Popcorn. Das funkelt. Diese Steinchen sind eine hervorragende Füllung. Oh, Mr. Zwiebel, dieser Geruch treibt mir Tränen in die Augen. Etwas Atemerfrischer kann da sicher nicht schaden. Aber packen wir das Problem an der Wurzel an. Nicht vergessen, Zwiebeln haben Schichten, wie Unholde. Albernes Pikachu, wie bist du denn da reingekommen? Wir wissen, welches Pflaster du gerne hättest. Schon besser. Oder sogar besser als zuvor. Die arme Orange. Ich schätze, Vitamin C hat auch seine Grenzen. Sieht aus, als müssten wir uns das genauer ansehen. Vorsicht, nur ein paar Schnitte. Entfernen wir den ganzen überschüssigen Schleim. Wäre doch aber schade, es wegzuschmeißen. Leg die Rippen zurück und schließe sie wieder. Es gibt nichts Besseres als dieses frische Gefühl. Du sagst also, dass du dich nicht wie eine heiße Kartoffel fühlst. Krankenschwester, ich brauche deine Hilfe. Tja, er ist wirklich ein runzliger Kerl. Ich meine, er geht direkt unter die Haut. Siehst du, deine wahre Schönheit liegt im Inneren. Es war nur ein kleines Peeling erforderlich. Diese Süßkartoffel gibt immer ein Stück von sich selbst. Er ist wirklich eine süße Kartoffel. Was für eine Verwandlung. Er ist ein echter Prachtkerl. Frau Pomelo sagt, sie hat Kopfschmerzen. Schauen wir uns das Ganze mal genauer an. Ich glaube, wir müssen operieren. Hier oben muss ein bisschen abgetragen werden. Trimme doch auch gleich deinen Schnurrbart. Keine Sorge, nur ein kleiner Eingriff ins Gehirn. Ist ja keine Raketenwissenschaft oder so. Wir sind drin und jetzt kann aufgeräumt werden. Und ersetze vielleicht auch die Luftpolsterfolie. Yes. Diese Knöpfe sind frisch aus dem Spielwarenladen. Wir müssen dich nur wieder zusammennähen. So gut wie neu. Und diese Baseballkappe geht aufs Haus. So verlieren wir nur noch mehr tolle Gummihühner. Sieht aus, als wäre es Zeit zu gehen, Doc. Und wo ist mein Lollipop? Oder ist das hier eine Art Spielzeugkiste?
Sieht so aus, als wäre jemand Fan. Und sie ist auch nicht die Einzige. Bück dich. Sie mag kleine Männer. Sorry, aber deine Prinzessin scheint in einem anderen Schloss zu sein. Warum haben Klempner immer so viel Glück? Eine Mystery Box. Danke, Mario. Was ist da drin? Ich hoffe, eine Feuerblume. Oh, noch besser. Ein Pickelsauger. Lass uns diese Pickel entfernen. Der ganze Eiter ist weggeputzt. Aber du bist noch ein bisschen rot. Schon okay. Das muss nur abgedeckt werden. Achte nur darauf, dass du es gut verteilst. Aber wie wär's, wenn wir das etwas beschleunigen würden? Tolle Idee. Ein Farbroller. Entschuldige. Vergewissere dich, dass es sauber ist. Gib Make-up hinzu. Verteile es und deine Hände bleiben auch sauber. Kommen wir nun zum Schnurrbart. Muss aufgeklebt sein. Ein Augenbrauen-Tattoo. Nun, des einen Augenbrauen können des anderen Schnurrbart sein. Vergiss nur nicht, Wasser hinzuzufügen. Aber was machen wir mit den Augenbrauen? Sind noch Tattoos übrig? Beginnen wir ganz von vorne. Entferne die Haare mit einem Isolierband. Warum machen wir nicht einfach eine ganze Maske? Und entfernen alle unerwünschten Gesichtshaare. Zieh sie ab! Oh nein, dein Schnurrbart! So eine Verschwendung. Wir haben eine ganze Minute damit verbracht. Und als ob das nicht schon genug wäre, funktioniert auch dein Deo nicht. Igitt, schau dir diese Haare an. Warte, das bringt mich auf eine Idee. Nimm einen Lutscher und mach ihn schön klebrig. Und ziehe all die überschüssigen Haare heraus. Ich hoffe ja, das ist ein neuer Lolli. Okay, bringen wir es hinter uns. Was für eine Verschwendung dieser Haare. Nur ein paar Schnitte und wir haben einen Schnurrbart. Jetzt kommen wir zu den Augenbrauen. Du hast wohl zu oft den Kunstunterricht geschwänzt, hm? Keine Sorge, du brauchst nur einen Drahtbügel. Er ist eine tolle Augenbrauenschablone. Igitt, deine Ohren. So, wir brauchen mehr als nur ein Wattestäbchen. Schnapp dir einen Ohrenschmalzentferner. Und jetzt pumpen wir die Arme auf. Hier, probieren wir mal diese Strumpfhose an. Trag sie einfach über den Armen. Vergiss nicht, oben ein Loch zu machen. Und jetzt noch ein paar Muskeln. Wahrscheinlich sollten wir das auch bedecken. Oh, sieht aus, als hätte Mario seine Pilze gegessen. Natürlich lassen sie immer nach. Ja, das ist schon eher der Fall. Eignet sich auch gut für den Weihnachtsmann. Obwohl du langsam wie Rudolph aussiehst. Keine Sorge, nimm einfach etwas Teig.
Sorry. Wer will Tacos? Roll den Teig nun zu einer Kugel und decke ihn mit etwas Foundation ab. Und nun viel Spaß mit deiner neuen Nase. Oh, sieht aus, als hätten wir Besuch. Sag Hallo. Oh oh, ich glaube, da muss jemand Zahnseide benutzen. Ja, etwas Mundwasser kann auch nicht schaden. Aber probiere zuerst diese doppelseitige Zahnbürste. Schon bald werden deine Zähne perfekt aussehen. Aber jetzt lass uns etwas gegen diese Zunge tun. Nichts, was ein bisschen Kratzen nicht beheben könnte. Und jetzt kümmern wir uns um deine Haare. Ich persönlich würde sie einfach unter einem Hut verstecken. Einem großen, roten Hut. Aber hey, diese Strohhalme sind tolle Lockenwickler. Eine neue Frisur macht ein ganz neues Ich. Dein Look wird immer besser. Aber wir sind noch nicht fertig. Hier ist eine Haltungskorrektur. Mario lässt sich nicht lumpen. Ein Klempner muss professionell sein. Er trägt auch keine Brille. Lass uns deinen neuen Look testen. Oh nein, ich glaube nicht, dass es ihr gefällt. Sie mag Spider-Man? Oh, nicht weinen. Vielleicht haben wir mehr Glück bei Pauline. Unsere elementaren Freunde sind heute hier. Hat jemand Lust auf flambierte Bananen? Die Erde wird darüber nicht sehr glücklich sein. Schnell, gib ihm etwas Luft. Nicht du, Luft. Schon gut, Erde ist der eigentliche Lebensmitteldoktor. Entfernen wir diesen Wurm, wenn wir schon mal dabei sind. Fast fertig. Wir müssen dich nur noch zusammenflicken. Nicht vergessen, die beste Medizin ist die Liebe. Diese Tomate hat genau die richtige Größe für unsere Onigiri-Form. Aber nicht lange. Schätze, die Liebe hat sie wachsen lassen. Was für ein süßes Püppchen. Aber sie braucht ein Bad. Achte darauf, dass du auch die Knöchel eintauchst. Jetzt ist es ein Baby-Hulk. Hier, willst du einen Snack? Naja, es wird sowieso überall auf ihm landen. Oh, Samen. Sie wachsen so schnell. Wow, diese neue Frisur gefällt mir echt gut. Durstig? Holen wir etwas Wasser. Schließlich bestehen Wolken aus Wasser. Mit der Zeit verändern sie sich wieder. Aber alles, was wir wirklich brauchen, ist eine Babywolke. Außerdem wollen wir nicht zu viel Wasser geben. Frischer Schmutzpudding mit extra Schmutz. Diese Würmer sind heute besonders saftig. Aber du verteilst es über deiner ganzen Tastatur. Moment, das könnte für unsere Saat gut sein. Jetzt haben unsere Chiasamen ihren eigenen Garten. Und jetzt können sie endlich mit ihrem Block beginnen.
Sieht aus, als würden Wasser und Luft zusammen abhängen. Und irgendjemand ist eifersüchtig. Schon okay, sie wird einen neuen Kumpel finden. Vielleicht noch ein paar Mal swipen. Es ist an der Zeit, sich persönlich zu treffen. Nun, Element und Pflanze. Wie auch immer, es ist Zeit für ein Selfie. Wie sollen wir sonst vor allen angeben? Ich schätze, uns ist die Wolke ausgegangen. Oh nein. Dieser Topf hat ganze 5 € gekostet. Und auch die Pflanze. Armes Ding. Schon okay. Wir brauchen nur einen Saftkarton. Vergewissere dich, dass er leer ist und schneid ihn auf. Wir brauchen es schön groß. Dann machen wir eine Giraffe. Und jetzt besorgt dir Klopapier. Tauche es in Wasser. Blumenduft optional. Und verwende es als Pappmaché. Was könnte es noch gebrauchen? Etwas Farbe. Lass uns ein paar Flecken aufmalen. Und es hält auch deine Pflanze. Oh, fast hätte ich's vergessen. Die Erde mag es wirklich, den Boden zu spüren. Moment, das gehört hier nicht hin. Eine alte Puppe. Wie ist die denn hierher gekommen? Wir machen sie sauber und beginnen mit einer gründlichen Rasur. Und etwas Zahnpasta für das minzige, frische Gefühl. Und jetzt lasst uns die Klamotten waschen. Oder sie einfach verbrennen und von vorne anfangen. Gesundheit! Oh, etwas Grün ist eine gute Idee. Achte darauf, es überall zu verteilen. Tja, etwas Folie wäre jetzt schön. Blumen im Haar? Wie wär's mit Blumenhaaren? Oh, was für einen schönen Strauß du da hast. Jeder wird einen haben wollen. Wirklich jetzt. Schon okay, wir können noch mal neu anfangen. Gib ein paar Orbeez in die Vase. Und vergrabe auch ein paar Blumen. Gut, das wird die Diebe verwirren. Aber wenn du etwas Wasser hinzufügst, kommen die Blumen wieder zum Vorschein. Ein Apfel. Das wird ein toller Saft. Wasser liebt Flüssigkeit und Eis und Dampf. Aber wenn du keine verflüssigende Magie hast, kann auch ein Mixer helfen. Und schau mal, er ist tragbar. Und jetzt zum Obst. Wie wär's mit Tomaten? Ja, das ist eine Frucht. Und du kannst es direkt aus dem Mixer trinken. Oh, Erde und Luft. Oh, er hat die große Frage gestellt. Versuchen wir mal etwas mit einem sanfteren Touch. Gute Idee, sie liebt Pflanzen. Und nicht nur Blumen. Das wird zeigen, dass du sie wirklich kennst.
Sie kann ihr eigenes Blumenmädchen sein. Na, wie wächst dein Garten? Luft weiß genau, was zu tun ist, damit die Lebensmittel lange halten. Jetzt wird es eiskalt. Vielleicht hätte er nicht die volle Kraft nutzen sollen. Schon okay, wir können sie nicht wieder zusammensetzen. Aber wir können ja auch gemischte Kreaturen erschaffen. Sieht aus, als wäre die ganze Bande hier. Wow, sie können ihre eigenen Vogelscheuchen sein. Aber warum probieren wir sie nicht aus? Diese Pflanzen könnten einen kleinen Schnitt vertragen. Ein Clip hilft, ihn an seinem Platz zu halten. Hier könnten wir einen Haargummi benutzen. Jetzt schneiden. Was sollen wir mit dem hier tun? Wie wäre es mit einer schönen Cremespülung? Stellt es sein eigenes Haargel her? Wir können unseren eigenen Salon eröffnen. Sorry, Erde, dieser Club hat einen Dresscode. Schon okay, etwas Recycling wird uns wieder mal retten. Probieren wir dieses transparente Klebeband aus. Genau das Richtige für eine neue Corsage. Und wie wäre es dazu mit einem neuen Halsband? Okay, Türsteher. Irgendwelche Einwände? Du kannst direkt reinspazieren. Die Erde ist normalerweise mehr geerdet. Wir haben deinen Schuh gefunden, Aschenputtel. Aber du wirst einen neuen brauchen. Und es wird ein Graspantoffel sein. Warum ziehst du sie nicht an? Und ein Paar wollen wir nicht trennen. Oh, Luft malt ihr Porträt. Wie romantisch. Ich sehe da keine direkte Ähnlichkeit. Schon okay, schneide es einfach aus. Füg etwas Pappe. Und Frischhaltefolie auf der Rückseite hinzu. Und Blumen obendrauf. Wow, jetzt blüht sie richtig auf. Das kommt direkt an die Wand. So kann es jeder sehen. Hey Mario, bereit für ein neues Abenteuer? Los geht's. Die Arbeit eines Klempners ist nie erledigt. Apropos Sanitäranlagen. Schätze, es ist besetzt. Ich glaube, er wird eine Weile brauchen. Es sei denn... Wir probieren diese brandneue Toilettenschüssel aus. Schön frisch. Hat jemand Durst? Schnell, bevor eine Schlange entsteht. Katzenpolizisten. Schon mal kriminelle Mäuse gesehen? Gern geschehen. Dort bewahren sie wohl das beste Katzenspielzeug auf. Ich bin mir sicher, dass er dir gerne zur Pfote geht. Nun fülle es mit Heißkleber. Und kratzt den ganzen Sand weg. Es gibt nur einen Weg, um zu sehen, ob es funktioniert. Ein voller Erfolg. Es war das schnurrige Verbrechen schlechthin.
Hey, es ist dunkel hier drin. Au! Da sieht man gar nichts. Ist das ein Hund? Vielleicht kann die Mystery Box helfen. Schau, es ist ein LED-Halsband. Probier's aus. Und es gibt noch mehr. Und jetzt leuchte vor dich hin. Gibt es hier irgendwo Gold? Ja, das beantwortet die Frage. Ja, ich würde nicht zu nah rangehen. Klopapier vielleicht. Aha, eine Kotschaufel. Es hat sogar Tüten. Scheint einfach zu sein. Sammle es auf. Und bring es dahin, wo es hingehört. Ich habe mich immer über diese Rohre gewundert. Und da kommen die Goldmünzen her. Hey, pass auf, wo du hintrittst, Mario. Lass dir besser was einfallen, bevor du noch Krallen siehst. Schau mal, es ist ein Dino-Chomper. Will das Kätzchen mal lecken? Oh. Was für ein nettes Kätzchen. Vielleicht sollten wir das Schild ändern. Das Bellen dieses Hundes ist schlimmer als seine Stacheln. Bleib beim Kopfstreicheln. Hey, was ist das? Tun wir mal so, als ob wir es nicht sehen würden. Aha. Oh, hey, das ist kein Pilz. Es ist ein Massagegerät für Haustiere. Probier's mal aus. Ein freihändiges Erlebnis. Aber diese Kiste ist nicht klüger. Oh nein, die Ziegel fallen runter. Was zum... Ist hier irgendetwas echt? Hoffen wir, dass diese Pomelo anders ist. Denn wir könnten diese Hülle gut gebrauchen. Und nun eine kleine Messung. Und ein kleiner Schnitt. Dein Welpe hat einen neuen Helm. Gerade noch rechtzeitig. Der Himmel stürzt ein. Hey, dieser Pilz ist total schmutzig. Naja, das ganze Zimmer ist schmutzig. Der Übeltäter. Keine Sorge, hier ist etwas, das helfen kann. Eine Katzenbürste. Selbsterklärend. Schnapp dir die Katze. Und los geht's mit dem Bürsten. Und sieh mal, es funktioniert sogar bei Pfoten. Wenn es fertig ist, geht es einfach ab. Warum sammeln wir nicht all diese Katzenhaare? Fang einfach an zu basteln. Und bald haben wir ein brandneues Paar Kitty-Flipflops. Genau das Richtige für einen schönen Spaziergang. Oder einfach nur einen Tag zum Verwöhnen. Wo ist nun die Mystery Box? Oh oh, sieht aus, als hätten wir Gesellschaft. Versuchen wir stattdessen die hier. Es ist ein interaktives Leckerli-Rad. Öffne es und gib die Leckerlis hinein. Stell nur sicher, dass du es verschließt. Befestige es nun einfach an der Wand. Glaubst du, er kriegt's raus? Super! Und während kein Hund hinsieht,
ist dieser Mops total gestresst. Ihn zu säubern ist der einfache Teil. Aber es wäre auch wichtig, ihn zu beruhigen. Mit unserem hilfreichen Massagetool. Jetzt kraulen wir seinen Bauch. Diese kleinen Hände kommen in jeden Winkel und jede Falte. Und zum Schluss noch eine Gesichtsmaske. Wer braucht schon einen Trockner? Die Sonne ist gratis. Natürlich hat das auch seine Nachteile. Schon okay. Nimm eine Schüssel und fang an zu schweißen. Wir müssen eine kleine Öffnung ausschneiden. Nun kommt eine weitere Schale obendrauf. Dekoriere sie. Und gib etwas Weiches um den Rand herum. Etwas Katzenstreu ist der letzte Schliff. Und Kitty hat ein nagelneues Töpfchen. Für all diese kleinen Überraschungen. Was hat diese Katze bitte gegessen? Na gut, dass das keine Blöcke sind. Du solltest nett zu Pilzen sein. Sonst teilen sie ihre Münzen nicht. Das wird helfen. Ein Rückenkratzer. Ich meinte für den Hund. Für den Hund. So ist's brav. Okay, etwas mehr anheben. Wir haben noch Zeit. Kratz weiter. Hey, Vorsicht mit den Nägeln. Oh, dein armes Overall. Das ist ärgerlich. Na toll, jetzt ist der Basketball kaputt. Warte, wir könnten den für unser nächstes Handwerk verwenden. Schau, eine Piranha-Pflanze. Es braucht wahrscheinlich einen Stamm. Hier, bedecke es mit einem Seil. Und vielleicht noch eine Zunge. Jetzt hat Kitty einen brandneuen Kratzbaum. Und einen Thron ganz oben drauf. Schau dir dieses Hundemobil an. Du hast doch eine Versicherung, oder? Egal, wir kriegen das in Ordnung. Wenn das Leben dir Zitronen gibt. Oh, wir können einfach diesen Wagen benutzen. Natürlich soll ein neues Fahrzeug auch gut aussehen. Vergiss nicht, Scheinwerfer anzubringen. Wir werden ein paar Motoren brauchen. Und ein M für Mario. Und Wedel. Machen wir eine Spritztour. Es wird von Mario angetrieben. So werden wir eine Menge Benzin sparen. Sieht so aus, als hätte Mario eine spezielle Mystery Box Badebombe bekommen. Einfach Wasser dazu und schau, es ist ein Pilz mit einem Ring. Okay, Mario, es wird Zeit, deine Prinzessin zu wählen. Lass dir Zeit, wir können ein paar Folgen draus machen. Wir haben eine Gewinnerin. Ich schätze, er mag den Aschenputtel-Typ. Aber wird sie Ja sagen? Sieht so aus. Herzlichen Glückwunsch. Trotzdem sollten wir die Braut etwas herrichten. Wir werden jede Sekunde brauchen. Etwas Zahnpasta wird diese Pickel wegpusten. Und dich minzig frisch machen. Zeit für eine Spülung. Oh, das war wohl doch kein Haar. Schon okay, Mario hat mehr als genug Schnurrbart zum Teilen. Das könnte leicht zwicken.
Außerdem haben Brünetten mehr Spaß. Wenn alles fertig ist, kommt die Bürste. Aber vergiss nicht, dein Kopf ist nicht die einzige Stelle mit Haaren. Wir brauchen etwas Klebriges. Streiche etwas Kaugummi auf die Beine. Du solltest vielleicht auf etwas beißen. Oh, das erinnert mich an etwas. Wir müssen dir Schuhe besorgen. Dieser Schleim wird ein schönes, individuelles Gefühl erzeugen. Jetzt noch etwas Nagellack und einen Absatz. Das Kunstfell hält die Waden warm. Mach 2 draus. Immerhin brauchen wir ein Set. Oh, Klebeband. Perfekt für unser nächstes Handwerk. Nimm etwas davon und rolle es um den oberen Teil. Füge so viele Schichten hinzu, bis du ein Kleid hast. Jetzt Kleber hinzufügen. Und Glitzer für einen besonders funkelnden Look. Wir sind bereit, tanzen zu gehen. Du bist deine eigene Diskokugel. Aber es fehlt noch ein bisschen was. Nimm etwas Stoff. Wickle ihn als brandneue Schärpe um. Das ist praktisch ein ganz neues Outfit. Oh, was haben wir denn hier? Klopapier? Nimm etwas und rolle es um einen Zahnstocher herum. Und zwar so lange, bis du eine schöne Rosenform hast. Tja, warum nicht gleich einen ganzen Garten? Doch unsere Braut braucht auch ein Diadem. Zungenbrecher. Hier, nimm einen Ring als Basis und hole deinen 3D-Stift raus. Natürlich sind Kreise in Ordnung. Aber für einige Kronen gilt, je größer, desto besser. Ein paar Steinchen können auch nicht schaden. Ja, wenn die Krone passt, trag sie. Jetzt braucht sie nur noch einen Schleier. Warte, was ist los? Was? Haben wir was vergessen? Oh, stimmt, der Bräutigam. Wer ist noch in seinen Klempnerklamotten? Die Arbeit eines Hochzeitsplaners ist nie getan. Ab in die Wäsche damit oder auf den Müll. Beginnen wir mit etwas Knetmasse. Schmiere sie auf seinen Oberkörper. Schneide ein Muster ein. Füge weitere hinzu, um Bauchmuskeln zu bekommen. Als nächstes sollte sich dieser Handschuh als nützlich erweisen. Schneide ein paar der Fingerspitzen ab, nicht die ganze Hand. Ziehe Mario nun seine nagelneue Hose an. Er hat sogar einen Frack dabei. Wie schick! Als nächstes sehen wir uns den Schrank an. Vielleicht das dritte. Moment, was ist das? Das Hemd könnte gut passen. Gute Idee, die Fliege passt sogar zum Hut. Komm schon, es ist Zeit, vor den Altar zu treten. Ich habe Donkey Kong gesagt, er soll es aufheben. Ich glaube, in dieser Schachtel ist was Besonderes. Oh, schau dir all diese Perlen an. Schau, sie ergeben einen Pilzregenbogen. Jetzt ist es an der Zeit zum Bügeln. So bleibt alles an Ort und Stelle.
Und jetzt ist es die perfekte Kulisse. Wow, das Nanoband ist ein echter Renner. Schneide ein Stück ab und streue etwas Glitzer drauf. Falte es jetzt einfach in der Hälfte. Als nächstes brauchen wir etwas Luft. So können wir eine riesige Blase aufblasen. Keine Sorge, die wird nicht platzen. Tolle Dekoration. Haltet das Konfetti bereit. Und die Hochzeitstorte darf nicht fehlen. Naja, ich wünschte, sie wäre etwas hübscher. Wir machen eine neue. Nimm etwas Marshmallow. Wir brauchen mehrere Schichten und Sirup. Eine Mario-Hochzeitstorte braucht natürlich einen Pilz als Topping. Jetzt kommt die besondere Zutat. Etwas Feuerblumenpower. Süß und pikant. Schauen wir dem glücklichen Paar beim Anschneiden der Torte zu. Hebt bitte nur etwas für den Rest von uns auf. So viel zu ihrer Gesichtsbehandlung. Zeit für Geschenke. Ja, was hast du erwartet? Ich meine, du hast gerade einen Klempner geheiratet. Oh, es ist nur Ton. Vielleicht können wir ihn zu etwas anderem formen. Gib etwas Folie hinzu und mach eine Kugel. Warum nicht gleich 2, wenn du schon dabei bist? Füge etwas weißen Ton hinzu. Na, wem sieht das jetzt ähnlich? Es ist Marios alter Kumpel Yoshi. Er braucht nur ein paar Arme und Beine. Er kann unser Überraschungsgast sein. Schnell ab in die Kiste. Okay, es ist Zeit für die große Enthüllung. Überraschung! Es ist Yoshi! Wer hat Lust auf eine Spritztour? Komm schon, auf einen Dino passen 2. Wer ist bereit zum Abheben? Ich hoffe, ihr habt genügend Kuchen gegessen. Denn auf diesem Flug gibt es keine Erdnüsse. Yoshi, die beste Art zu reisen. Wow, euer neues Zuhause. Irgendwie klein. Zeit für ein kleines Upgrade, hm? Nimm eine Plastikflasche. Sprüh sie rosa an. Setz nun den Partyhut auf. Unser neuer Turm braucht eine kleine Tür. Ein paar Fenster. Ein paar mehr noch. Und das ist ein ganzes Schloss. Siehst du, was man mit Recycling alles machen kann? Jetzt könnt ihr glücklich bis ans Ende eurer Tage leben. Oh, wahre Liebe. Also gibt es noch Kuchen oder nicht?